Diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die gut gepflegte Etagenwohnung befindet sich in Obertshausen. Das im Jahr 1994 erbaute Haus verfügt über 2 Etagen. Das Objekt befindet sich in der ersten Etage und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche, eine Gästetoilette und einen Keller. Die Etagenwohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 90 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 900 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.